Hoi zusammen, hier ist der Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Zieht euch rein, ich habe jetzt endlich auch so einen HDMI-Splitter können bekommen. Leck du mir, ist das eine Story gewesen, bis das endlich geklappt hat. Aber eben in the house das Teil habe ich Conrad einen können bestellen. Der Link wird in der Beschreibung sein, für die, die auch gerne so ein Teil möchten. Und ihr seht, auf dem rechten Bildschirm habe ich jetzt direkt PS4 angeschlossen und beim linken Bildschirm geht es über Elgato. Und es ist wirklich 1:1, also das ist ja keine Verzögerungen, absolut verzögerungsfrei. Und hier hinten wäre dann noch Elgato, bin ich so am Aufnehmen, zum beweisen, dass es eben funktioniert. Und wie funktioniert das Ganze? Ich habe hier so einen kleinen HDMI-Splitter eben. Wie gesagt, Link ist in der Beschreibung. Das schwarze Kabel ist klein, kommt von PS4, wie man sieht. Und hier geht es dann auf den Splitter, der hat einen Stromanschluss. Und dann, ja, gehe ich mit dem grauen Kabel auf den Bildschirm und dem schwarzen auf den Elgato. Man kann auch einfach nur einen Port nutzen, wenn man, ja, zu wenig Kabel hat oder was auch immer. Und in dem Sinn auf Elgato geht, von dort aus dann auf den Screen. Also ganz, ganz wie man will, aber die Box funktioniert auf jeden Fall. Ja, für die, die auch gerne so etwas möchten. Das war von meiner Seite. Schön zusammen.